One of the things that will be explained later, and it's a very powerful was wir später erklären werden, und es ist ein sehr wirksames Werkzeug. and that is the forum. Und das ist das Forum. And VAK will be setting aside a special area for practitioners only. Und VK ist gerade dabei, innerhalb des Forums nochmal so einen Bereich zu schaffen, der nur den Practitionern zugänglich ist, sodass die Practitioner sich nochmal untereinander austauschen können. So you can get together and share your Sodass ihr als successes, Practitioner questions. auch in diesem Forum eben euch treffen könnt und eure Dinge euch gegenseitig mitteilen könnt. What happened? She sneezed. Really? Jemand hat genossen. Yeah. And you see the young lady with the hair here, that was in the back before she sneezed. Ja, das seht ihr, die junge Dame mit den Haaren da vor dem Gesicht, die waren vorher noch hinten, bevor sie genossen hat. And now you can comb it straight up and Genießt. it'll stay. No. Nein, jetzt ist Schluss, genau.